Hi Leute, willkommen zu Dragon About. Ich bin der Dirk und auf meinem Kanal dreht sich alles um Labwaffenbau, ihr Bastel- und Labwütigen. Oder ich hoffe auf jeden Fall demnächst Bastel- und Labwütigen. Dann geht es heute mal weiter mit der Knochenmaske oder Masken, die ich bauen will. Wie gesagt, das Ganze hat sich jetzt alles ein bisschen verselbstständigt. Ich weiß selber noch nicht so genau, was draus wird, wenn es dann mal fertig ist. Aber wir gucken jetzt einfach mal. Dann bin ich gebeten worden, was ich wahrscheinlich dann machen werde, wenn ich das ganze Video oder beziehungsweise das Projekt fertig habe. Für die Schablonen, da habe ich für die gröberen Teile habe ich Schablonen gemacht, den Rest bin ich so ein bisschen am Improvisieren, weil ich selber noch nicht so genau weiß, wie es dann nachher aussieht. Aber ich gucke mal, was ich machen kann. Dann, ich denke mal, beim letzten Video werde ich schon gucken, dass ich dann da irgendwie ein PDF oder irgendwas darunter mache, dass man sich wenigstens für die gröberen Teile schon mal so die Schnittmuster dann in die richtige Größe dann irgendwie da rein vergrößern kann. Ich muss mal gucken, ich habe das noch nie gemacht, aber das kriege ich irgendwie auch noch hin. So, dann geht es mal los, bleibt dran, wir sehen uns. Ja Leute, dann geht es jetzt mal los wieder mit dem zweiten Teil. Kann auch noch ein dritter wahrscheinlich werden. Ich habe jetzt hier einfach mal von so ein paar Mattenstücken, die ich da an 16 mm mal so 4 Stücken habe. Weiß ich noch nicht, ob ich die dann in der kompletten Länge nachher nehme, aber da müssen wir mal gucken. Die werde ich schon mal mit Pateks was einschmieren. Können wir jetzt gucken. Nehmen wir einfach die Unterlage. So, haben wir hier noch irgendwo? Ja, haben wir. Schraubenzieher mal auch parat liegen. Ich habe mir diesmal gemerkt, wo ich ihn hingelegt habe, hier in meiner Wurstelecke. So, dann werden wir nämlich schon mal hingehen. Das Ganze hier schon mal mit Pateks einschmieren. Ja super, jetzt habe ich natürlich nur für die große Maske die Hörner vorher geschnibbelt. Das ist natürlich nicht das Optimale, aber das ist nicht schlimm. Wir machen jetzt einfach improvisieren. Kleine Maske, kriegt kleine Hörnchen. So, dann nehmen wir nämlich einfach mal die Eck. Zum Glück habe ich nämlich so ein bisschen was mitgenommen. Dann müssen wir mal gucken. Kugelschreiber. Für die Hörner war ich am Überlegen. Da weiß ich noch nicht, da bin ich mir noch nicht so ganz sicher. Ich glaube, ich muss mal gucken. Ich brauche noch irgendwas Rundes. Dann nehmen wir uns einfach einen Becher und leeren. So. Wir haben ja alles hier irgendwie rumliegen. Nehme ich mal einfach hier so einen kleinen Becher. Ich weiß noch nicht, ob das dann nachher funktioniert, aber so, das funktioniert schon mal nicht, Leute, weil wir ein bisschen gucken müssen, aber ein bisschen über den Rand. Das ist immer, wenn man für die Videos hier baut, da sieht man das immer so schlecht. Das ist dann immer der Nachteil. So, hier auf der Seite. Das ist ein bisschen groß natürlich. Das ist jetzt, denke ich, auch mal erstmal nur für die größeren Hörner, für meinen Liebling von den beiden. So. Ich bin echt mal gespannt, was da draus wird, Leute. Bei dem Teil werde ich so nicht so genau schneiden, weil die Ecken und so, das würde ich noch so ein bisschen anschrägen gleich. Das muss auch nicht so super genau sein. Ich muss gleich nur erst noch an einer Stelle was gucken, weil ich will nämlich auch bei dem Teil hier mal wieder, also bei den Teilen wieder ein bisschen mit Magneten arbeiten. Dass die Dinger quasi beim Transport nicht so groß sind und so sperrig. Ob das klappt, naja gut, hat bei anderen Sachen auch gut funktioniert. Und draußen kommen die Kinder wieder vorbei. So, jetzt müssen wir nämlich mal gucken. Ich habe mal wieder was Neues bestellt gehabt. Keine Ahnung, ob das was braucht. Das ist auch ziemlich weich.
eigentlich, jetzt gucken. Ich hatte eigentlich mir Neodynmagnete bestellt. Das hier sieht ein bisschen, ja, keine Ahnung, was das jetzt hier ist. Sieht irgendwie nicht nach Neodynmagneten aus. Aber, oh doch, Tatsache, hier Leute, sind tatsächlich welche drin. Hätte ich jetzt nicht gedacht, aber ist tatsächlich was drin. Naja gut, das war jetzt so das Unboxing im Video. Ich habe mir mal so ein bisschen hier so längliche bestellt, weil ich mal gucken will, wie die sind. Von der Größe her. Sind jetzt nicht viele. Hat gedacht, wären ein paar mehr. Aber das sind glaube ich nur so 10 oder 12. Aber sehr. Naja gut, wenn ich das jetzt, das müsste von der Länge her dann passen. Das lassen wir mal hier drin. Das geht das auch nicht weg. So. Dann müssen wir mal schauen, wie wir das am besten machen. I've been dreaming on in my head like I've seen it, a life worth living. So, die können jetzt auch erstmal trocknen. So, dann gehen wir mal hin, gucken mal, die müssten ja jetzt mittlerweile angetrocknet sein. Hier, die Seiten sind halbwegs gleich. So, Nummer 1. Hier haben wir Nummer 2. Die wollen wir ja auch ein bisschen spitzer nachher haben. Dann ist das hier quasi unten. Und dann müssen wir das Ganze. Wir gucken jetzt einfach mal. Ungefähr. Mit ganz 2,5. Also ich gucke, dass ich das ungefähr mittig jetzt erstmal eine Linie hinkriege. Das hilft mir vielleicht dann gleich, das Ganze dann hier so halbwegs versuche mittig hinzukriegen. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you. Ding. Jetzt müssen wir natürlich das ganze Licht dann natürlich noch so ein bisschen biegen und verdrehen. Dann wollen wir mal gucken, wie ich das am besten mache. Weil ich das so ein bisschen so geschwungen. Könnte man natürlich auch machen. Mal ins gucken, wie ich das am besten mache. So, die zwei kurzen haben wir schon mal so grob geschliffen. Das sieht schon mal ja nicht so schlecht aus. Mehr brauche ich glaube ich da auch nicht groß. Gut, nachher vielleicht noch ein bisschen die Spitzen spitzer machen, aber das mache ich dann später. Da muss ich noch gucken, wie gesagt, wie ich die am besten dran mache. Also von der Optik her, mal schauen. So, also die zwei hätten wir schon mal fertig. Dann gucken wir mal, wie weit. Das sieht auch gut aus. Das ist immer schön, wenn man dann, wenn man sowas macht, dann immer in der Zwischenzeit noch mal was anderes machen kann. So, die werden natürlich ein bisschen erstmal dicker werden. Das lassen wir dann aber auch erstmal trocknen. Versucht das einer so ein bisschen länger, also nicht schlimm. Ich muss dann gucken, vielleicht setze ich hier noch ein bisschen, also ich mache auf jeden Fall das Ganze dann was spitzer und dann mal gucken, wie ich das dann weitermache. Dann machen wir hier in der Mitte, glaube ich, da machen wir auch noch was dran. Da muss ich noch gucken, was wir am besten nehmen. Ich denke mal auch von der 16er Matte was. So. Das ist jetzt noch grob, das lassen wir jetzt erstmal trocknen.
Ich habe das jetzt mal gut trocknen lassen. Die sind ja geschliffen. Hier, das mit dem Verdrehten, das hat so ein bisschen. Bin jetzt doch nicht hingegangen und habe es mit dem Heißluftföhn, aber durch den Kleberler, der noch nicht so ganz trocken war, hat das so irgendwie halbwegs funktioniert. Vielleicht biege ich das doch noch so ein bisschen, da muss ich noch gucken. Jetzt bin ich noch am Überlegen, wie ich das Ganze am besten gestalte. Die Teile, das wird ein bisschen, das könnte ein bisschen aussehen wie so eine Antenne. Na, das gefällt mir noch nicht so. Obwohl, na gut, wenn man die Löcher nur so hat. Bei denen könnte man das ja vielleicht so lassen. Die lassen wir gerade. Die werde ich mit dem Lötkolben ein bisschen schöner machen. Da müssen wir mal gucken. Vor allen Dingen. Und bei denen hier mache ich so Matte drumherum. Dass das so ein bisschen das obere Stück näht. Das werde ich dann auch noch ein bisschen schleifen. Und den Rest muss ich dann ins Gucken, wie ich das am besten mache. Dann gucken wir mal wie in den Magneten. In der Zwischenzeit, ich habe schon den Lötkolben und die Heißklebepistole mal angeworfen. Dann gucken wir jetzt erstmal, ob wir das hier. Das weiß ich nicht, wie wir das am besten machen. Ich gucke jetzt einfach mal, dass ich das hier so halbwegs mittig drauf kriege. Ausgucken tun wir das dann, denke ich mal, am besten mit dem Lötkolben. Das ist wahrscheinlich das Einfachste. Ich habe jetzt ungefähr geguckt, dass ich hier so die Klebekante und dann links und rechts ungefähr gleich nehme. Machen wir bei den größeren hier jetzt direkt auch mal. Bevor dann nachher die Matte und so was drumherum kommt. Das klappt eigentlich ganz gut. Bin mal gespannt. Ich habe noch ja nicht so geguckt, wie stabil die sind, beziehungsweise. Obwohl. Oh ja. Oh. Ja, die sind ziemlich kräftig. Das könnte nachher vielleicht ein Problem werden, die dann voneinander zu trennen. Also da muss ich mir gleich noch ein bisschen was einfallen lassen. Also da muss definitiv Fliegengitter oder sowas drüber. Die sind. Die haben schon ganz ordentlich. Hoffentlich habe ich nicht übertrieben mit der Stärke. Nicht, dass ich die Dinger da ja nicht mehr gut auseinander kriege. Das kann nämlich dann auch passieren. Dann könnte ich sie nämlich eigentlich auch direkt ankleben. Na, jetzt wollen wir mal gucken. Jetzt bin ich echt am Überlegen, was da jetzt am sinnvollsten wäre. Muss ich echt noch schauen. Eigentlich. So ein bisschen nach hinten wäre vielleicht auch nicht so schlecht. Ich glaube, Leute, obwohl, den kann man ja dann auch noch so ein bisschen biegen, obwohl so ein bisschen nach hinten. Sieht schon ein bisschen Windschnitt hier aus, ne? Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Da steht hier mein Universalteil. Mein Schleifstein. So, das obere Stück, da kommt nichts dran. So, jetzt gucken wir mal. Gucken wir uns das eben hier mal an. Ups, dann sollte man natürlich nicht reinfassen. So. Ich habe die alle, mache die jetzt der Einfachheit halber, mache ich die jetzt alle von der Breite ungefähr gleich breit. Also die Stücke, die ich jetzt vorbereitet habe hier, die sind alle
habe ich jetzt die Breite genommen vom Anschlagwinkel. Das finde ich immer so eine gute Breite, das sind glaube ich 5 cm immer. Da ich die dann so ein bisschen überlappen kann. Dann schauen wir mal, was nachher, wie das dann aussieht. Bin selber noch nicht so ganz schlüssig, ob das nachher was wird, aber wir probieren das einfach mal und hoffen, dass das nachher gut aussieht. So, jetzt haben wir das Ganze hier natürlich ein bisschen überstehen. Weil ich das Ganze jetzt mal gucken, dass ich das hier so von oben runter ein bisschen abgeschnitten kriege. Natürlich noch erstmal so ein bisschen grob, das ist ja nicht so schlimm danach. Ja. Ist natürlich toll, wenn ihr hier dann schneidet und habt dann die Schere, die ist ja metallisch, das klebt dann natürlich. Ah, Leute, ich bin auch wieder so ein richtiger Spezialist heute. Also ganz sauber ist es nicht, den Rest schneiden wir nachher noch bei und dann tun wir noch ein bisschen schleifen. Aber so im Großen und Ganzen, mal gucken. Das sieht auch schon mal gut aus. Vielleicht setze ich hier noch ein bisschen was dran, dass das hier noch so eine Leiste kriegt, so ein bisschen. Dann kann ich hier nämlich noch so ein bisschen was reinschleifen. Hier um das Auge muss ja sowieso noch ein bisschen was drumrum. Da wollen wir mal gucken. Wir haben ja hier noch so ein bisschen was rumliegen. Ja, wenn ich das Ganze jetzt hier so ein bisschen rumklebe, wir probieren das jetzt einfach mal hier mit dem Reststück aus. Wir gucken einfach mal, dass wir hier noch so ein bisschen Resteverwertung betreiben. Und ich habe immer noch tierisch Kratzen im Hals. Ich hoffe, dass ich nicht wieder krank werde. Ich war gerade wieder halbwegs gesund. Für so wie es aussieht, Leute, würde ich sagen, mit dem Kleber, das hat jetzt, ja, die Halte nicht, guckt mal. Vielleicht hätte ich kein Dings drüber machen sollen. Ja, die kleinen, die halten. Aber auch nicht so wirklich toll. Tja, Leute. Was sagt uns das? Mit den Magneten, das hat irgendwie so ja nicht jetzt geklappt. Das ist natürlich scheiße, aber dann müssen wir die Hörner halt ankleben. Ich habe jetzt bei beiden mal hier die Hörner dran geklebt. Ich bin ein bisschen enttäuscht, dass das mit den Magneten nicht so gut geklappt hat. Aber naja, gut. Irgendwas ist ja immer. Wenigstens haben wir hier schon mal 2 Zähne. Das hat jetzt ein bisschen was vom Vampir. Das wird dann hier unser kleines Mästchen. Hier kommen dann auch noch so Zähne dran. Dann wollen wir mal gucken, wie weit ich das mache. Vielleicht übertreibe ich auch ein bisschen mal. Ich weiß es noch nicht. Mal schauen. Kann man ja machen. Das Ganze, das wird ja alles ein bisschen mehr Fantasy mittlerweile wie real. Ne? Auch mit den Hörnern.
Aber irgendwie gefällt mir das mit den Hörnern. Wie gesagt, muss ich noch einiges, vielleicht mache ich hier auch noch was. Hier kommt sowieso noch ein bisschen Kontur nachher. Zähne kommen hier auch noch drunter, wie hier bei dem, so in der Art. Hier muss ich dann gucken. Hier muss ich, da bin ich am Überlegen, ob ich das hier und dann immer bei jedem einzeln mache oder erstmal eine komplette so drüber klebe und das dann da rausarbeite. Dann mit der Nase und mit den Zähnen hier muss ich auch noch ein bisschen gucken. Die hier, die muss ich auch noch, das hier fällt mir noch nicht so ganz. Da muss ich jetzt gucken, wie ich das dann noch mache. Die Hörner habe ich auch beide gemacht. So habe ich natürlich gemerkt, dass ich das zweite angeklebt habe, dass ich hier die Klebekanten alle auf der Außenseite, die hätte ich gerne lieber auf der Innenseite gehabt. Aber naja, irgendwas ist ja immer, ist aber nicht schlimm. Ich muss nur mir jetzt überlegen, wie ich das am besten mit dem Dremel oder mit dem Lötkolben mache. Da muss ich jetzt gucken. Hier die Ringe, das werde ich noch ein bisschen beischleifen. Und dann muss ich jetzt gucken, wie ich das generell so von der Struktur her mache. Vielleicht mache ich ja auch noch so ein bisschen. Ich weiß es noch nicht. Und dann müssen wir hier hinten noch für die Befestigung gucken. Aber mit den Hörnern, mal abgesehen, dass das ja leider nicht geklappt hat mit den Magneten. Ich hatte gedacht, das wird besser funktionieren, aber das hat irgendwie auch nicht. Aber ist ja, machen wir halt festgeklebt, dann ist es halt ein bisschen sperriger, wenn man mit rumschleppen muss. Aber so prinzipiell gefällt mir das Ding schon ganz gut. Ich wollte ja eigentlich 3 Teile wahrscheinlich noch machen, aber eventuell werden es dann doch 4. Das dritte Teil, da werde ich noch richtig viel zu tun kriegen. Muss mal gucken, wie ich jetzt kommende Woche da Zeit habe, weil ich ab und zu jetzt auch noch ein bisschen was erledigen muss am Vormittag. Da muss ich jetzt gucken, ob ich dann da noch danach Motivation dafür habe. Könnte jetzt die nächste Zeit ein bisschen nerviger werden, da ich nicht so viel Zeit zum Bauen habe, aber ich gucke, dass ich trotzdem jede Woche das Video dann rausbringe. Das schaffe ich schon irgendwie. Ja, wie gesagt, wir gucken jetzt mal, wie das ungefähr jetzt aussieht. Wie gesagt, so am Ende muss ich dann gucken, wie ich das dann befestige. Das wäre dann jetzt quasi hier so das erste Teil. Da muss ich jetzt gucken, hier mit den Zähnen dann noch, ob ich das dann so mache, ne? Oder halt so, weiß ich noch nicht. Muss jetzt gucken, kann man ja dann immer noch ein bisschen machen. Ja, und dann ist natürlich, wie der ein oder andere schon sagte, also man merkt kaum, dass ich die hier ein bisschen favorisiere. Ja, das wird halt so ein bisschen, schwer, würde man sagen, so ein bisschen Richtung Drache. Ob es dann wirklich so ein bisschen Drache wird, ist eine andere Sache. So von den, wo die Augen und alles sitzen. Aber also ja, ich bastel einfach mal drauf los. So wird das Ganze dann jetzt momentan aussehen. Wie gesagt, ich weiß nicht, bei dem werde ich wahrscheinlich so machen, dass es auf dem Kopf sitzt. Da muss ich jetzt gucken, dann kann man da vielleicht besser gucken. Aber da muss ich noch schauen, wie ich das am besten mache. Aber das hier, das wird auch. Dann Konturen, alles muss ich dann auch mal gucken. Hier kommt dann auch so eine Leiste dran, da ich dann, oder ich mache dann wirklich jeden Zahn dann so, da muss ich jetzt gucken. Das werde ich mir jetzt die Tage überlegen müssen. Bei so Sachen muss ich mal ein bisschen grübeln. Hinten dann wird das dann auch wieder, entweder mit einem Leder, mit Schlaufe oder beziehungsweise Schnalle, oder ich mache es mit Klett, ich weiß es noch nicht. Und dann hier auch noch, dass das nicht runterrutschen kann. Da muss ich mal gucken, wie ich das mache. Aber so im Großen und Ganzen würde ich mal sagen, ne, dass das so allmählich, ich denke mal, es wird. Ja, dann hoffe ich mal, der zweite Teil hat euch auch gefallen und vielleicht ein bisschen inspiriert. Dann sehen wir uns beim dritten Teil. Bleibt dran, wir sehen uns.